Ja, hey zusammen und willkommen zum neuen kleinen Let's Test. Zwar SCP-087-B, wenn ich mich nicht täusche, weiß gar nicht. Ich weiß nur SCP, auf jeden Fall, das ist das Indie-Horror-Game, wo man gratis kann abladen kann. Ich tue dir den Link in die Beschreibung und Musik ist schon fast zu viel für mich. Ich habe keinen Plan wieder mal, was ich muss machen. Es gibt auch noch eine erste Version, Treppenhaus Simulator, aber da habe ich schon zu viele Videos geschaut davon und da wüsste ich schon, wie es geht. Und dann wäre es ja ein bisschen langweilig. Das ist nicht vom gleichen Macher wie von der ersten Version, darum ist es auch nicht so ähnlich. Und es geht darum, Steg runterzulaufen. Abzweigung. Geht's hier? Ne, hier geht's rauf. Kann ich mal hier durch? Hier geht's weiter runter. Was war das gewesen? Vorher Angst. So. Warum hat's mir jetzt automatisch die Richtung gewechselt? Ja, Schiss. Das Game ist mir nicht sympathisch. Was ist das? Shit. What the f... Was ist das jetzt gewesen, Schießen wir schon jetzt in die Hose. Hier geht's weiter runter. Ich hoffe, man sieht mein Gesicht, sonst muss ich den heller stellen. Scheiße, was ist das für ein Ton gewesen? Wir laufen, laufen. Ich habe keinen Plan, aber was also überhaupt das Ziel ist, muss man möglichst weit runterkommen, oder wie? Du schnauft so. Wo sprinten? Ich wollte gerade sprinten wegen Minecraft. Ja, Schiss, was ist das? Was ist das? Was ist das? Weiter, schnell weiter, nicht hinterher. Oder doch? Ist nicht. Und aber. Stockwerk 15. Was ist das? Warum hat's mich so automatisch umgedreht? Wo bin ich? Schnell rein. Nein, nicht schon wieder. Ja, Schiss. Ja, Schiss. What the fuck? Schon, ich hab so Schiss vor so Games, ich weiß nicht, warum es irgendwie macht sie. Oh! Was ist das gewesen? Ist nichts für mich. 20. Ja, Angst. 21. Was ist das? Warum verschwimmt? Oh. Ich kann nicht mehr richtig laufen. Ich bin auf der falschen Taste gewesen, die Taste verrutscht, fuck. Nein, nicht schon wieder so einen Raum. Geh jetzt einfach immer links. Einfach immer schön. Fuck. Ich dachte, ich muss mal, shit. Das wär's gewesen. Fuck. Tschüss zusammen.